Der zwei neben dir, schon im weißen Pulli, sieht nur böse aus. Was ist der? Das Face! Pures Rape-Face hat der, Mann. Hä? Wieso liegt jetzt ein Trümmerteil rum? Oh, hure viel. Ah ja, wie das Ding noch, P1. T20 meine ich. Ja, das sind Tor noch Ja, gemacht. genau. Vor mir ist einfach ein Wacka da, der nicht startet, oder? Ich bin gerade rechts neben dir, gell? Oh, du Hurensohn. Ich hab dich nicht gerammt. Ich bin nicht mehr neben dir. Der Schwarz. Oh! Ich hab mich gedreht. Hey, da rammen alle vom Schwarz-Grünen, der Ramm. Ich ramme jetzt auch alle. Batz weg mit dir. Batz weg mit dir. McLaren, es geht. Oh. Ja, schau. Irgendwie spackt meine Aufnahme gerade ein bisschen. Batz. Oh. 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 Vorne fährt der Foto. Ey, Alter, wie kann ein Bullet so schnell sein? Ey, komm, Bullet, hau ab da. Oh nein. Ja. Weg mit dir! Alter, ein Ding hat zu aufgeladen. Oh shit, ey. Da haben wir ihn. Ja. Geisterfahrer. Den habe ich auch nicht drehen. Wo bist du? Fünfte. Oh, shit, ey. Ich bin 12. Die Lobby ist vollmäßig gerade, hä? 16 sind voll. Vierte. Ja, räumst mal ein bisschen auf. Das sind alle vor mir. Erster. Ja gut, das Feld ist ziemlich neu beieinander. Alter! Alter, da fliegen Autos! Ah! Oh, Alter! Alter! Oh shit, der ist voll weggeflogen, der NPC da. Oh shit. Der McLaren ist von mir. Wenn er mich jetzt rammt, dann ist er ein riesen Hurensohn, weil er in die Medien gefahren. Oh, ich bin durchgekommen. Nein, sie bin siebter. Ich glaube, es 3 oder 4 überholt Fängnis. Wow, Alter! NPC wieder! Wow, der hat eine geile Farbe auf dem Auto. Welcher? Der schwarz-grün da. Nein, so eine blaue. So Oh, er hellblau. rammt mich. Der ist Vierter. Ich kann gerade schauen, wie er heißt. Schwarz-blau. Den Namen kann ich nicht aussprechen, sorry. Ich würde es dir gerne sagen. Oh! Oh! Verdammter Crash in der Brücke! Wow, da fährt einer an der Wand. Ah, da ist ein T20 da vor dir und neben dir. Ja, der fährt fair. Bis jetzt noch. Dafür der, der Oh! neben dir. Oh! Alter! Oh, Alter. Komm rein, eskaliert es einfach gerade wieder. Ja. Jetzt nicht. Du musst noch ein bisschen Stimmung ins Rennen bringen. Komm für, ich muss von deinem Windschatten profitieren. Also fast gleich blank hier. Sorry. Fallseite. Alter! Ah! Jetzt habe ich den leicht rammen. Es tut mir leid. Ah, ich hasse das. Wenn ich muss im Windschatten überholen oder so zwischen Autos durchschlängeln, das kann ich nicht. Wie fährt der komische Hellblau da vorne? Dem habe ich noch nicht zu viel zu gehabt. Fies. Fies. Richtig fies, ja. Also ich habe ihn vorher weggeputzt, ein bisschen, also wenn mich nicht täuscht. Nicht nur gemeinsam, wenn wir Allerdings muss ich auch sagen, ich habe den Überblick an Penners verloren. Oh, ja, der Blaue ist Geschichte. Kann man sagen, Oh, ich bin auch Geschichte. Schön, äh? Ja, du, da. Ich will ein bisschen Blümchen pflücken, weißt du? Riesen. Dort hinten einfach, ich sehe so hure viele blaue Punkte in einem Fleck. Rammt euch ein bisschen, dann wird der Vorsprung grösser. Ich bin dran, ich bin dran. Oh, der Homo! Nein! Jetzt bin ich am Checkpoint für mich. Oh no. Oh no. Oh. Tell me the seven thinking steps, Mr. Kröppel. Jo, dreimer du. Jo, dreimer. Jetzt, Alter! Hey, das ist so gut, am Schluss einfach. Jetzt, Alter! Alter, der NPC wieder. Jo, fix it. Jo, fix it. Tell me the seven thinking steps. Oh, got him! What? Da wieder einer gedreht. Oh, es fliegt einer! Wow, ja, ich seh's! Wow, shit, das ist schon etwas. Oh. Zum Glück bin ich nicht der, der wäre fast ich gewesen, falls ich geflogen wäre. Aber du, Gott sei schlank nicht. Gott sei schlank. Gott sei schlank. Wow, hey, danke. Der hat mir jetzt gerade voll den Dreier gesehen. Der Dreier. Der KFC. Wow! Alter! Ich bin weggeflogen. Oh, no. Nein. Verdammt, sehe ich nochmal. Das ist genau gewesen. Ah, ah, Alter! Noch so die 20 rammt einfach zwei ab. Voll weg. Mal schauen, wie sie jetzt eskaliert auf dieser Brücke. Da. Ah, Oh! du kommst nicht. Wow! Der Fuß, Alter! Oh, ich fliege auch! Alter! Nein! Mein Auto fährt nicht mehr! Ah, jetzt. Da hasse ich ja, wenn du krank bist und dann dein Auto nicht schnell abstellt. Alter, geht mal weg da! Oh shit, der hat voll den LKW gerammt. Oh Jetzt- Mann! Oh mein Gott, ey! Recht tote Hose auf dieser Brücke. Oh, tschüss! Alter, wieso eskalieren hast du? Ich bin Dritter. Ist so ein blauer Eder noch vor dir? Nein, ein grün-schwarzer Tiguan. Der Ramm, der, da stelle ich mir am Anfang einfach gerammt, der einfach so ins Leere. Muss ich putzen? Ja. Gut, er hat sich gedreht. Oh, du hast einen rechten Vorsprung, hä? Und geht's so. Also ich bin jetzt der Zweite. Chillig. Aber wir halten Zentoren auf. Ja, bei dem habe ich. Wie heisst der? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ah, er heisst Oh yeah. Nein. Nein, was ist das da? Ah, hä? Alter, von wo kommt der, hey? Der Zentorno da, ey. Oh nein, der andere kommt. Alter. Nein! Nein! Wow! Ich bin weg. Nein, da ist auch noch so einer, der nicht geklappt hat. Nein. Ah! Oh, du Grusiger, ey. Du. Ja, gut, jetzt ist es selber ausgeschaltet. Wie viel du bist du jetzt noch? Vierte. Oh, shit, da kommt der Nächste. Alter, voll der Krieg da, ey, was läuft? Ich glaube, ich fahre ein. Mach da. Holz Cash. Hey, jetzt kommt da so ein Violetter noch, Mann, was der? Ist es eigentlich immer ein Punkt zu Punkt oder könntest du einfach nachher noch weiterfahren und zweite Runde machen? Ist immer Punkt zu Punkt. Weißt du, dem kannst du gut einen Rundkurs machen. Komm weiter. Danke schön. Hä, wieso ist jetzt? Nein, der Grün, die 20 ist wieder hinter mir. Oh gut, er hat das Auto gerammt. Oh nice, ich bin Dritter jetzt. Der Grün schwarz. Ja. Aber ich habe noch nicht, es ist noch nicht sicher, noch nicht sicher. Der Violett kommt wieder, der hat nicht gerammt, der ist sicher angry, der wird mich sicher wieder wegputzen. Ey, wenn ich so einen verdammten scheiß NPC-Affe einspuren noch so im letzten Moment, dann bringe ich den Huren Sachen und um, ich schwöre das. Ich spüre ihn auf und bringe ihn um. Ah, noch einer! Er kommt! Ah, nein, es langt. Es langt! Dritte. Immerhin. Immerhin.